Para mí, hablar de poesía es hablar de experiencias, de infancia, de emocionarme a través de la palabra. Hubo un tiempo en el que hablaba en rima, recitaba cuando estaba sola y escribía de las plantas, los insectos y el amor. Creo que me gustaba porque la poesía que leía me hablaba de mundos hermosos y raros, del amor que aún no experimentaba y anhelaba, de libertad. La palabra para correr lejos, palabra para amar, palabra para reimaginarse. Las letras para hablar de la manera que no se habla, la rima consonante, esa cosa de niñas que escribían nombres muertos. Así fue al principio. Después descubrí que no solo se alababa a la naturaleza con los versos, que las mujeres también la escriben y que puede ser disonante, en prosa, destruir lo bello y hablar de desamor. Adolescencia. Si je regardais seulement la caméra, je pense que ça serait une image de pouvoir. Si je te regarde toi là-bas derrière la caméra, c'est une image de dialogue. C'est pas pareil. Moi, je m'intéresse à la puissance des images. Potentia, non poder. C'est très différent. Je crois même que la civilisation où nous sommes, ce n'est pas une civilisation des images. C'est une civilisation des clichés. Tu vois ce que je veux dire? Des clichés, c'est-à-dire les images qui prennent le pouvoir. Mais la plus belle image, c'est celle qui a sa puissance, mais qui ne cherche pas à prendre du pouvoir. C'est comme les paroles. Un poème, est-ce qu'un poème cherche le pouvoir sur l'autre? Non. Il n'y a rien de plus beau qu'un poème. Wie schon angedeutet, geht es um Text in der Maschine, mit der Maschine, um Datenpoesie. So auch im nächsten Gedicht. Das nächste Gedicht ist ein gefundenes Lautgedicht. Das ist der Anfang des ersten menschlichen Chromosoms, der Basenpaare als laute Poesie. Well, I think poetry has a lot of different ways to express itself, if poetry can express itself, so to say. But for me, poetry is between maybe two poles, between the thing you can understand and the thing you cannot understand, or when it turns into music. And I like to explore this kind of field between the musical aspects of language and the semantics, and like to shift between those two. Sometimes it's more abstract, like the letters falling down, and it says, if the letter A drops down, it says A. And sometimes it's more like you can see meaning, or sometimes maybe I don't intend a meaning, but the audience sees a meaning. Ja, also eines meiner Lieblingsgedichte ist das Vaterunser, aber das nehme ich jetzt mal nicht. Was ich darüber hinaus sehr mag, ist ein Gedicht von Hölderlin. An die Parzen heißt das, und es ist eine Ode. Das ist etwas, was in der deutschen Sprache inzwischen natürlich auch gebräuchlich ist, aber an sich der deutschen Sprache etwas zuwiderläuft, die Odenform aus dem Griechischen. Und was ich daran mag, ist, dass dieses Gedicht eben dem Rhythmus nach aufgebaut ist und der Syntax nach und nicht so sehr den Reimen nach. An die Parzen. Nur einen Sommer gönnt ihr Gewaltigen und einen Herbst zu reifem Gesange mir, dass williger mein Herz vom süßen Spiele gesättiget, dann mir sterbe. Die Seele, der im Leben ihr göttlich Recht nicht wahrt, sie ruht auch drunten im Orkus nicht. Doch ist mir einst das Heilge, das am Herzen mir liegt, das Gedicht gelungen. Willkommen dann, o Stille der Schattenwelt. Zufrieden bin ich, wenn auch mein Saitenspiel mich nicht hinabgeleitet.
Einmal lebte ich wie Götter und mehr bedarf es nicht. Ist ein bisschen lang. La escritura era parte de mis prácticas casi secretas. Silencio y letras, letras y pintura. Empecé a pintar. Siempre pinté, pero empecé realmente a los 15 años. Fue como ver un mago por primera vez. Deseaba ver más, siempre más. Supongo que mi encuentro de niña con la poesía fue algo así de poderoso también. Digo supongo, porque no me acuerdo del momento exacto. Ich sehe das ganz einfach. Wäre ich Töpferin, dann würde ich den Ton nehmen und den Ton kneten und daraus die Vase meines Vertrauens formen. Und wenn ich Autorin bin, dann ist die Sprache mein Ton. Ja? Ich nehme die Sprache und die Sprache ist ein künstlerisches Material. Das ist ein Angebot. Und damit kann ich alles Mögliche machen. Damit kann ich Gedichte machen, die einen Reim haben, die ganz klassisch, ne, wie eine Ballade, eine Geschichte erzählen. Damit kann ich aber auch Lautpoesie machen. Etwas, was vordergründig gar keinen Sinn hat, sondern seinen Sinn erst durch den Klang erschließt und durch den Rhythmus. Damit kann ich ein Dada-Gedicht schreiben, ja, wo auch die Bedeutung, da kann man irgendwie lange nach der Bedeutung suchen. Gibt es eine Meta-Bedeutung, aber keine konkrete Bedeutung. So sehe ich das. Die Sprache ist da, damit ich sie forme. There's a poet called Tor Ulven. Embetsuniform av lav, parykk av myrull, for å stå ubevegelig her og vente til den blir sporløst født. When I first started reading his poetry, I found it a bit hard to get into. I didn't quite sort of get how to understand it. But later I read someone else talk about it, and they described some of his poems like still life paintings. So there is one poem, for example, I think illustrates that, and it's very hard to translate, and I'm not going to do it on camera. But the poem goes like: Stille i salen. En utgravd kjeve lener seg over mikrofonen og skriker med istidens utdødde stemme. And I can send it to you. But the elements of the poem was hard for me to sort of take in. But when I could see them as a sculpture of words and semantics, it made a really huge impact on me. Hace 20 años no había celulares inteligentes, pero sí existían distintas maneras de generar archivos y data. Por ejemplo, las cámaras análogas, los cassettes, grabadoras de voz. A mí me gustaban todas. Tenía una radio que mi abuela nos había regalado a mis hermanas y a mí, con la que grabamos en cassette vírgenes nuestras canciones preferidas. Con esta hacíamos también entrevistas, jugábamos a ser periodistas, cantantes y poetas. Also dass man bestimmte Vorstellungen hat, passiert ja in dem Moment, wo man es liest. In jedem Moment, wo man ein Gedicht liest, macht man es sowieso neu. Das heißt, das Gedicht, was ich im Poesiefilm höre, ist sowieso ein ganz anderes, als was ich vorher gelesen habe. Und da ist der Mensch absolut flexibel, sich sofort darauf einzustellen. Schwierig wird es in der Tat, wenn der Film das Gedicht lediglich illustriert, weil man dann das Gefühl hat, dass der Film einem nichts gibt, sondern nur hinterher rennt hinter dem Gedicht. Und da ist man wirklich schon schneller gewesen eigentlich vorher. Deswegen ist es natürlich besonders schön, wenn man einen Film hat, der etwas Eigenes macht. Und dann ist es wie eine zweite Ebene von Sprache. Ahora me doy cuenta por qué fue tan emocionante encontrarme con la videopoesía. Tiene que ver con conectarme con ese momento antes del Big Bang. Es buscar, a través de un medio que rebosa, un orden.
Gedichtfilm ist ein anderes Gedicht als das Gedicht, was ich vorher in einem Buch gelesen habe. Und ist okay, wenn ich so viele Fragen stelle? Ja, bitte. Für mich ist es sehr schwierig, auf Deutsch zu fragen. Wir haben jetzt auch schon einige Gedichtfilme